wieder hier rüber, haben wir Am 23.09. da fahren nicht gerade langsam drin. Um 12 Uhr geht's los. Das Rekrutron, so nennt sich das dann. Jetzt muss auf den Stuhl. Wo denn da hinten? Was so gern. Das ist richtig. Das ist nee, das müssen wir nicht auch drücken lassen. Das müssen wir Druck machen.
weil der schreckt mich jetzt immer so auf. Weil das hat schon drei. Nee, nee. Aufgenommen.